Wir müssen uns jetzt verstecken wir werden gesucht Wie immer ist der ich sehe schon leute mit dem oppressor Wir müssen uns auch unauffällig verhalten Unauffällig müssen wir uns verhalten Wenn ich den typischen mit dem oppressor sie oder nein es ist einfach nur Save der Bastard möchte auf mich schießen Ja okay dann müssen wir okay warum so viel polizei Boah das auto hat Es wahnsinnig gute ding wir treffen uns alle an alle leute die gerade mitspielen wir treffen uns alle am militärgebiet und bitte Benutzt kein oppressor wir sind wir sind keine cheater oder wieder mit ach so ein bastard Lutsch mein schwanz Schwanz in mein arsch Schwanz in mein arsch Wir wurden angegriffen findet ihn und vernichtet diesen typen vernichtet ihn rette sich wer kann welcher bastard ist das digger Wir werden es nicht schaffen so wir brauchen hilfe von der von der kommission Scheiße Ich komme in frieden Irgendjemand greift uns hier an Und er kommt nicht in frieden Oh Wir haben keine chance digger wir haben keine chance wer ist der Zeig mir deine hände Digger dieser wichser Komm schon komm schon komm schon Ab zum Militärgebiet Ab zum Militärgebiet Jungs Ab zum Militärgebiet Wir müssen es schaffen Jungs Jungs ab zum Militärgebiet Jeder einzelne Muss sich auf den Weg machen Hey was soll das man Lass mich fahren lass mich fahren Bruder lass mich fahren lass mich fahren Bruder bitte lass mich fahren lass mich fahren Nö Bruder Mann Ne Bruder Mann Hier ist irgendjemand Boah dega Ich bin dein Soldat Okay perfekt Bruder lass mich fahren lass weg sind Ich will doch nur fahren Will ich das? Perfekt Perfekt! Danke, Bro! Scheiße! Ich wurde angeschossen! Ich brauche Hilfe! Ich brauche Hilfe! Wir werden angegriffen! Ich brauche Hilfe! Alle Soldaten auf Marsch! Ich brauche Hilfe! Ich brauche Hilfe! Ich werde angegriffen! Ich werde angegriffen! Der JK-Clan ist gegen mich! Unglaublich! Wir haben keine Chance! Wir sind zu schwach! Bring ihn um! Letztes Kommando! Töte ihn! Töte ihn! Kommen Sie in meine Richtung! Ich komme! Wir treffen uns alle im Militärgebiet! Wir versammeln uns alle im Militärgebiet! Jeder meiner Soldaten, wir treffen uns im Militärgebiet! Wir haben einen Maulwurf! Er wird uns verraten! Komm, verschwinde! Polizei vor uns! Polizei vor uns! Oh shit! Oh shit! Du musst ihn töten! Du musst ihn töten, Soldat! Soldat, du musst ihn töten! Es sind Zivilisten hier! Es sind Zivilisten! Nein! Konntest du ihn vernichten? Er konnte ihn vernichten! Unglaublich! Wir haben es gleich! Wir haben es gleich! Noch zwei Kilometer bis zum Ziel! Vertraut keinem Auto! Egal wie unauffällig es ist! Vertraut keinem Auto! Die Polizei wurde gekauft! Wir sind die guten Jungs! Wir sind die guten! Scheiße! Ich habe es! Wir haben es! Wir haben es! Es ist nicht mehr weit bis zum Endziel! Ja! Jungs! Wir sind erfolgreich! Was ist mit der Polizei? Warum backen die so rum? Oh scheiße! Jungs! Wir müssen uns im Tunnel verstecken! Und nochmal! Jeder der zu mir gehört! Wir treffen uns im Tunnel! Wir treffen uns im Tunnel! Wir machen den Tunnel zu! Der Tunnel gehört uns! Wir machen den Tunnel zu! Wir machen den Tunnel zu! Keiner kommt raus oder rein! Nur wir wissen was hier passiert! Wir machen den Tunnel zu! Raus hier! Einmal aussteigen bitte! Einmal aussteigen! Diese Tunnel! Bringt die um! Oh shit! Ich habe keine Chance! Ich habe kein Leben mehr! Überall Polizisten! Das Auto ist weg! Jungs! Ich werde tot! Ich werde sterben! Ich werde sterben! Verdammte Scheiße! Wie konnte das passieren! Wie konnte das passieren! Wie konnte das passieren! Jungs und Männer! Wie konnten wir dieses was? Wie konntet ihr euer CEO sterben lassen? Was ist denn los mit euch? Jeder einzelne! Packt euch an eure verdammte Nase! Und wir geben jetzt gemeinsam Gas! Was? Verdammt! Ich... Was? Dieser Felix! Er ist ein Verräter! Er lässt seine Kameraden sterben! Okay! Ich konnte drei ausschalten! Ich konnte drei ausschalten! Mecker! Was machst du? Ja! Verdammt! Schlau! Alle in den Tunnel! Alle in den Tunnel! Er macht ihn zu! Das war euer Job Jungs! Alle in den Tunnel! Verdammte Scheiße! Verpest dich! Alle in den Tunnel Jungs! Wir sind nur im Tunnel sicher! Wenn jemand diesen Felix sieht! Auf meinem Befehl sofort umbringen! Felix auf meinem Befehl sofort umbringen! Der Tunnel muss zu sein! Keiner darf rein oder raus! Felix auf meinem Befehl sofort umbringen! Wir töten jeden, der nicht zu uns gehört im Tunnel! Jeder, der nicht zu uns im Tunnel gehört, wird getötet! Ich wurde umgebracht Jungs! Ich werde einen Polizisten von hinten umhauen! Jungs, wie konnten wir alle sterben? Felix ist tot! Gut Kamerad Davis! Wir gehen alle in den Tunnel! Wir müssen den Tunnel schließen! Der Tunnel muss uns gehören! Das ist das Ziel für heute! Der Tunnel gehört uns! Jeder einzelne von uns muss sich an die Nase greifen! Der Tunnel, verdammt nochmal, gehört uns! Wir haben ihn! Pavel ist es! Pavel ist der Verräter! Pavel ist der Verräter! Pavel ist der Verräter! Wir haben ihn! Pavel! Wenn du Eier hast, steigst du jetzt aus! Steig aus! Steig aus! Pavel! Pavel und Black Kayashi! Steig aus! Pavel! Steig aus! Steig aus! Pavel! Ich werde nicht gegen dich kämpfen, wenn du im Auto sitzt! Steig aus! Wir machen den Tunnel zu! Wir machen den Tunnel zu! Wir machen den Tunnel zu! Wir bleiben immer noch bei unserer Mission! Wir wissen jetzt, wer die zwei Traitor sind! Zielauftrag, tötet Pavel und verteidige den Tunnel! Hilfe! Davis braucht Hilfe! Ein Kamerad braucht Hilfe! Pavel dreht komplett durch! Dieser dreckige Bastard! Okay! Wir brauchen eine Schutzmauer gegen Pavel! Er ist zu stark! Nehmt euch jedes Auto, was ihr haben könnt und macht den verdammten Tunnel zu! Macht einfach diesen Tunnel zu! Kein Auto mehr rein oder raus! Macht diesen Tunnel zu! Wir werden es schaffen! Egal wie viele Leute nicht an uns glauben! Und jeder einzelne Passagier, egal ob Zivilist oder nicht, wird im Tunnel getötet! Der Tunnel gehört uns! Der ist ein Wahrzeichen für Warcraft City! Blockier den Tunnel! Zielauftrag, blockier den Tunnel! Verdammte Scheiße! Es sind zu viele Zivilisten! Umbringen! Umbringen! Ich kümmere mich um die andere Seite des Tunnels! Okay! Wir machen ab hier wieder alles zu! Ab hier wird alles zugemacht! Dieser verdammte Bastard! Okay! Oh! Pavel ist da! Pavel ist da! Flüchte! Flüchte! Flüchte Mandela! Was?! Wie kommt der? Er läuft frei im Tunnel rum! Wie kann er frei im Tunnel rumlaufen?! Wie kann er frei im Tunnel rumlaufen?! Wie kann Black Kakashi frei im Tunnel rumlaufen?! Er hat uns verraten! An die Person! Die mir Pavel auf dem Silbertablett liefert! Oh Gott! Bekommt VIP für zwei Wochen! So wahr mein Name Mandela ist! Bringt mir Pavel auf den Silbertablett! Verdammte Scheiße! Wer? Wer ist das? Ich meine auf dem Wilbertablett! Ich möchte ihn vor mir stehen haben! Und ich möchte ihn mit meinen eigenen Händen zerflaschen! Hydra! Das ist nicht deine Aufgabe! Los! Geh in den Tunnel! Alle in den Tunnel! Wir beschützen den Tunnel! Verdammte Scheiße! Was ist denn los mit euch?! Wir beschützen den Tunnel! Baut eine Schutzmauer! Verdammter Polizist! Los! Hä? Gefällt dir das? Gefällt dir das? Wir haben ein Problem! Wir haben ein Problem! Ich werde angegriffen! Jungs! Okay! Wir ändern den Zielauftrag! Wir machen erst die eine Seite vom Tunnel zu! Wir machen erst die eine Seite vom Tunnel zu! Davis! Genau richtig! Komm! Steig ein Davis! Steig ein! Ich brauche einen Mitfahrer! Komm! Steig alle ein! Steig ein! Na los! Steh auf Davis! Steh auf! Nein! Davis! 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 Verdammte Scheiße! Egal was hier kommt! Es kommt nicht in Frieden! Verdammte Scheiße! Wir hätten die Basis niemals verlassen sollen! Es ist meine Schuld! Es ist meine Schuld! Verdammte Scheiße! Es ist nur meine Schuld! Es ist nur meine Schuld! Ich hätte meine Soldaten nicht in den Kampf lassen sollen! Ihr wart nicht gut ausgebildet! Das ist meine Schuld! Felix! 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 Beschütze deinen Käpt'n! Verschwindet im Tunnel! Im Tunnel seid ihr sicher! Die haben den Tunnel eingenommen! Die haben den Tunnel eingenommen! Mission failed! We'll get up next time! Drabble like the narco! Got dope like Pablo! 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 Got dope chap 3! Mit de...